heute soll es mit BP weitergehen. Wir wollen schauen, wie sich sein Leben weiterentwickelt hat und dafür habe ich etwas mitgebracht. Und zwar hat die liebe Clara, sie kann auch schon mal ins Bild kommen, etwas gefunden und ich glaube, das ist richtig spannend. Clara, was ist das hier? Ja, ihr seid dabei, ihr habt die Ehre. Wir haben nämlich auf diesem Gelände etwas ganz Besonderes. BP höchstpersönlich hat uns nämlich von seinem Tagebuch ein paar Abschnitte versteckt und eine kleine Schatzsuche vorbereitet. Was? Ja, und wir werden uns jetzt auf die Spuren von BP machen und mal lesen, was er hier so geschrieben hat. Also er hat es echt vor, weiß ich nicht, ja, 80, 90 Jahren, als er so gelebt hat, hier versteckt. Und es hat sich bis heute erhalten und mit euch zusammen wollen wir uns jetzt mal angucken, ne, was er geschrieben hat. Wie konnten wir das all die Jahre nicht sehen? Ja, ich weiß auch nicht. Das gibt's doch gar nicht. Manchmal sieht man die Blätter vor lauter Büchern nicht. Okay. Naja, aber hier der erste Tagebucheintrag. Ich fange an. BP ist wahrscheinlich so, wie alt ist er da vielleicht? Ich denke so 17 ungefähr, 16, 17. Ich lese vor. Hier natürlich ganz alt, hier mit diesem Feuerrand, dass man sieht, ne, wenn das so lange hier schon liegt, ne, muss das natürlich so aussehen. Liebes Tagebuch, heute war ein echt doofer Tag. Ich habe die Mathearbeit wiederbekommen und ich habe eine 5 geschrieben. Dabei habe ich doch mein Bestes gegeben. Naja, das stimmt nicht. Eigentlich habe ich gar nicht gelernt. Aber wenn ich weiterhin so schlechte Noten schreibe, dann werde ich es bestimmt nie schaffen, in Oxford zu studieren. Was soll ich nur mit meinem Leben machen? Das kenne ich, du. Gerade Mathe ist so, nicht immer so leicht. Ja. Armer BP. Aber er ist ja selber schuld, ne? Wenn er Ja, nicht so viel wenn er lernt, nicht lernt, was soll er nur mit seinem Leben machen? Aber hier, guck mal, hier sieht man auch schon, wie es hier weitergeht. Er hat hier ein Zelt hat er gemalt. Das ist doch eine Jurte, oder? Nein, Matze, das ist keine Jurte, das ist eine Kote. Eine Kote? Und was ist da der Unterschied? Ja, Matze, das Zelt hier, wo wir sind, das ist eine Jurte. Oh. Und was eine Kote ist, das zeige ich dir jetzt. Komm, wir Okay. gehen mal hin und gucken, ob wir den nächsten Tagebucheintrag finden. Da bin ich mal gespannt. Wir sind auf der Spur unterwegs in geradeaus. Ja, Das ist eine Kote. das ist eine Kote. Ah, das ist ein Indianer-Tippi. Ja, in der Art. Okay, siehst du irgendwo den nächsten Tagebucheintrag? Da. Oh ja. Oh, Da Mensch. kommen wir jetzt nicht so schwer versteckt. Ja. Bitteschön. Okay. Liebes Tagebuch, ich habe eine Idee. Ich werde Missionar. Denn Missionare erkunden andere Länder und ich liebe es ja, fremde Orte zu bereisen und zu entdecken. Mein Schulleiter sagt, das wäre kein guter Grund, um Missionar zu werden. Aber das ist mir egal. Oder vielleicht auch nicht. Ich will auf jeden Fall nach der Schule die Welt bereisen. Welt bereisen, oh ja. Ja. Aber Missionar zu werden, mit so einer Motivation, einfach nur um die Welt zu sehen. Missionare erzählen doch eigentlich andere Leute von Jesus, ne? Das ist die Motivation. Ist schon ein bisschen egoistisch eigentlich. Ja, schon. Naja, Ja. Man merkt, er ist ein bisschen verzweifelt und sucht irgendwas. so wie wir jetzt den nächsten Tagebucheintrag. Hier, er hat als nächstes ein... Was ist das wohl? Boah, er konnte ja auch gut zeichnen, ne? Also ich würde sagen, das sieht ganz stark nach einem Hackplatz aus. Hackplatz, Hackfleischküche. In die Küche, komm. Nein, Matze, da wo man Holz hackt. Ach, auf dem Hackplatz. Ja, let's go. Den kenne ich doch. Ja, krass. Also wir sind so seit so vielen Jahren schon hier, ne? Aha, und haben das Nie noch gesehen. nie gesehen. Also Mensch, das ist ja echt peinlich. Oh ja, ich sehe es schon. Okay, halt mal fest. Ich versuche das mal hier rauszuziehen. Matze, ich krieg's nicht hin. Ich helfe dir. Er ist so ein Macho. Oder er ist Oh. stark. Boah, man sieht hier richtig, das ist schon hier kaputt, weil das so alt ist. Okay. Dann müssen wir ein bisschen basteln, ob wir das wohl zusammenbekommen. Hier halt mal die anderen nochmal. Liebes Tagebuch, heute ist was Krasses passiert. Und zwar war das so. Mein Schulleiter, Hike Brown,
dieser Schulleiter, hat mir ein Treffen mit so einem Professor von der Oxford-Universität organisiert. Der hat mir dann ein paar Fragen gestellt, um zu gucken, ob ich nicht vielleicht doch eine Chance habe, in Oxford zu studieren. Das würde ich nämlich so gerne. Schließlich war Papa auch da. Aber es war echt peinlich. Ich konnte fast keine Frage beantworten und habe mich mega dumm gefühlt. Also aus der Traum. Ich werde wohl nie in Oxford studieren. Und ich bin selbst schuld. Wäre ich doch nur besser gewesen und hätte mich damals im Unterricht mehr angestrengt. Tja. Das ist natürlich blöd, ne? Ja, aber ich muss... Sein Vater war ja sogar Professor, der hat ja unterrichtet. Er war nicht nur Student. Das war schon peinlich für ihn, ne? Aber ich denke mir so, boah. Ja, wer nicht lernt, der kommt halt auch nicht dahin irgendwie, ne? Ja. Okay, ich will wissen, wie es weitergeht. Hier, als nächstes Symbol hat der... Das könnte ein Feuertisch sein. Nee, größer vielleicht. Größer. Ah, das sieht mehr aus wie hier. Ach, der Hier Esstisch. direkt unser Esstisch. Ja, und siehst du das, Matze? Ja, die Achter. Boah. Das ist doch das. Das ist keine Pistole. Ich glaube, das ist wahrscheinlich das Messer von BP. Höchstpersönlich. Und hier hat er seinen nächsten Tagebucheintrag. So. Komm mal hierher. Okay. Liebes Tagebuch, ich habe etwas gemacht, das niemand aus meiner Familie mitbekommen hat. Also ein Geheimnis. Ich habe mich in Sandhurst an der Militärakademie geworben. Die Aufnahmeprüfung war echt hart. Es ging gar nicht so sehr um Wissen, sondern dass man in unerwarteten Situationen gute und richtige Entscheidungen trifft und aktiv und entschlossen Herausforderungen bewältigt. Es hat echt Spaß gemacht, aber ich weiß nicht, ob ich genommen werde. Denn es waren über 700 Männer da, aber es gibt nur 40 Plätze. Ob ich wohl diesmal bestanden habe? Alter, geht ihr einfach ins... Bewirbt sich da bei der Militärakademie. Das ist ja spannend, vom Studenten zum Missionar hin zum Militär. Ja, zum genau. Militär ist ja schon... Genau, und jetzt... Boah, ob er wohl diesmal bestanden hat? Hier, das nächste ist... Was ist das hier? Das ist der Fahnenmast. Der Fahnenmast, Der Fahnenmast, ja. Weiter geht's. Ob das wohl ganz oben ist? Wir können ja mal runterkurbeln und schauen. Ob das da vielleicht runterkommt. Nee, also bei mir... Ey, ich habe einen Zettel. Ich habe einen Zettel. Okay, bei mir ist Ich habe nichts. einen Zettel. Liebes Tagebuch. Ja, Das passt. es geht hier weiter. Liebes Tagebuch. Ich habe das Prüfungsergebnis. Oh, ja? Ich habe bestanden. Er hat Cool. bestanden. Und zwar einmal als Zweit- und einmal als Viertbester. Ich werde mich für die Truppe entscheiden, die mit Pferden zum Kampf unterwegs ist. Kavallerie heißt das auf Fachgedöns. Ich muss sogar die 2-jährige Ausbildung nicht machen, sondern kann direkt nach Indien in den Dienst fahren. Das ist echt krass. Jetzt kann ich in fremde Länder reisen und bin gespannt, was ich da erleben werde. Und ich habe schon gedacht, mein Leben würde den Bach runtergehen, weil ich so schlecht in der Schule war und das mit Oxford nichts geworden ist. Aber Gott wusste das schon und hat auch meine Faulheit und alles gebraucht, dass ich jetzt hier an der Militärakademie bin. Jetzt geht's auf nach Indien und ich bin sehr gespannt auf diese abenteuerliche Reise und wie mein Leben noch so wird. Hier ist jetzt kein Symbol mehr. Ich glaube, das war's. Boah. Krass, was BP erlebt hat. So, er hat so gefühlt irgendwie sein Leben verkorkst und so, ja, dumme Entscheidungen getroffen, aber letztendlich hat Gott das trotzdem gebraucht, dass er ja zu dieser Militärakademie gekommen ist. Und ja, wir wissen, dass er echt noch für viele Menschen ihnen ganz viel Gutes getan hat, dadurch, dass er dann Soldat geworden ist. Also Gott hat das richtig vorbereitet und auch aus seiner Faulheit und seinen schlechten Entscheidungen etwas Gutes gemacht. Boah, das ist cool. Das ist echt cool. Ja.